Mike, Jack, Kompi, Kompi, Mac, Mac, Skill, weiß weiß nicht. Alter, die Dudes sind da, gehen nur baden. 3, 2, 1. Jo, hallo zusammen zu einem neuen Video da auf meinem Kanal. Also, wir haben uns heute zusammengefunden für ein einzigartiges Video. Und zwar. Ja, nein, nicht dem Challenge. Das Ganze funktioniert folgendermaßen: Hinter der Kamera stellen wir Leute Fragen und man, also der, der hier vor der Kamera ist, darf nicht mit den Wörtern ja, nein, nicht und dem antworten. Can, Fangen wir an. du bleibst gerade. Ich bleib, okay. Markus, was machst jetzt du denn? Nur schnell viel Glück wünschen. Ach, sie sind absolut tutti. Digga, du fang ich einfach. Let's go! Can, bist du ready? Yes. Okay, gut, Can. Von dem her kannst du jetzt einfach mal rauskommen. Kannst du mal schnell deine Fresse haben? Sicher. Okay, super. Stimmt's, dass du Pascal heissest? Warte, ich hab's. Ja. Bist du bereit? Ich bin parat. Kannst du segeln? Was sagen? Segeln! Kannst du segeln? Mit meinen riesigen Ohren, ja, logisch. Ah, Logisch, nee! So dumm! Can, ist es so, dass der Marc und ich auch komplett dumm sind in dem Game? Die sind absolut scheiße. Kannst du das so gut? Ich bin der Killer in diesem Spiel. Wieso? Can, Maria, Gewinner. Hast du einen kleinen Schwanz? Ich habe den grössten Schwanz. Also grösser als meine? Grösser als deine. Also würdest du sagen, meine ist kleiner als deine? Deine ist auf jeden Fall kleiner als meine. Can wiederholt auch immer den Satz. Ist wahr, gell? Das ist das Einfachste, hä? Ja. Das ist es, ja. Nein! Hast du einen beigen Pulli an? Das ist in der Tat korrekt. Stimmt's, dass du nicht farbenblind bist? Es stimmt, dass ich mit Farben bin. Weil ich Nicht sehe- tschüss! Ehrlich ist es hure easy in diesem Game, Alter. Markus in der Galactus. Sie tragen Stüssi. Reimt sich das auf Büssi? Das reimt sich. Auf Büssi? Büssi. Oder auf Küssi? Auf beides. Oder auf Müsli? Jetzt mal den Kanal abonnieren. Ja, ehrlich ist es hure easy in diesem Game, Alter. Jo, salut zusammen. Welches ist dein Lieblingskanal außer Can Maria Finger? Mark Galaxy. Ehrenmann. Stimmt das, dass du das Jahr deine 10.000 Abonnenten nicht knackst? Ja, Noch nicht? Darf man das sagen? Noch nicht, ja. Nicht? Okay, ja, gut, ja. tschüss. Würdest du sagen, du hast einen Sonnenbrand? Das gibt es manchmal auf meinem Gesicht. Aber jetzt gerade in dem Moment Glaube ich nicht. nicht. Nein, ich glaub's auch nicht. Weil ich ja keine Sonnenbrand im Gesicht. Verdammt noch einmal. Mach mal einen Schritt führen. Nein, nicht hier in deinem Leben. Nicht da. Das ist nice, Alter. So. Also, ja, tschüss. Bekommst du langsam kalt? Ich habe eiskalt. Aber bist du der Letzte, was jetzt macht für das Video? Das haben wir so in der Gruppe noch nicht besprochen. Also, würdest du dich selber als attraktiv betiteln? Experten nennen mich auch überdurchschnittlich schön. Ja, aber ich habe nicht gefragt, was Experten meinen. Ich habe gefragt, was du findest. Findest du dich schön? Ich bin schön. Oh, Das ist knapp gewesen, Digga. Bist du bereit für eine Quick-Runde? Ich bin bereit, Digga. Okay, wie alt bist du? 20. Wieso hast du jetzt so lange müssen überlegen? Weil ich nicht weiss, wie alt. Nicht! Gut, tschüss! Eine Frage. Ja. Darf ich fragen, was ihr dreht? Wir drehen ein Video. Ein Musikvideo? Nein. Nein! Hat jetzt gerade Hochdeutsch geredet, Marc? Die hat, soweit ich weiss, Deutsch geredet. Wie heisst du? Marc Scheiwiller, Wie alt bist du? 20 Jahre alt, Von wo kommst du? von Thun, Was ist dein Hobby? YouTube und Musik. Das war einfach ein Steckbrief gewesen. Ja, voll. Ja? Ja, sag ich doch. Also ist es ein Steckbrief gewesen? Es ist ein Steckbrief Ist es das, was man sich in den Arsch steckt? Hure lustig, ey. Ja, gell? No! Ich raste hier aus, Alter! Ich habe einen Stein und ich will den werfen. Ja. War wissen. John! Das ist absolut nullmal. Ist das scheiße gewesen? Das war so gut gewesen. Gell? Würdest du sagen, du hast einen guten Charakter? Der Beste. Bist du absolut Abgehoben. Ja, mega abgehoben? Jetzt ganz ehrlich, wenn ich seine Füße anschaue, sie sind auf dem Boden. Ja, das Er stimmt. fliegt nicht. Crazy. Can, was machst du eigentlich, dass du nicht abhebst? Ich bin mit Gewicht dabei. Ich raste hier aus, Alter! Alter, es ist so schwierig gerade. Ja. Ich bin out of Fragen. Can, hast du eine Frage? Ja? Ja! So. Applaus! Ist jetzt das gerade entstanden, der Applaus? Das war der Applaus gewesen für euch, wenn ihr das Video draussen geliked habt und mich abonniert habt und ihn auch. Und ihn sogar auch. Das war's jetzt mit dieser Ja! Nein. Nicht! Challenge! Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann schön für euch, schön für mich. Hört ihr Ja, ich höre es. Ja, aktiviert die scheiß Glocke. Nein, das war aber nicht so laut, gewesen, die Hurenglocke. Macht's gut, tschüss. Bester Abschluss von einem Video. Tschüss! Take off your gloves for me, baby. Take off your gloves for me, baby. Take off your frown for me, baby. Take off and it's no climbing with me, baby. Pick up your own while you're dancing with me. You know you can't stay with me, baby. Ich bin 20 und Single, schreibe mir auf Okay. Insta. Ah, Okay, machen.